te vliegen en om andere dingen te doen. Papa's en de kids. Goedemorgen. Lukt het? Bitte? Wir sind durch. Geht es oder geht es nicht? Ja, da vorne, Ja, das das sieht schon mal gut aus. So. Versuch einfach nur hoch und gerade zu fliegen. Ne? Hallo. Hallo. Das muss alles gelernt werden. Auf jeden Fall. Ja, nicht so weit nach da, Julia, ist der Wind wieder weg. Sind Sie vom holländischen Fernsehen? Sind wir? Ja? Oh. Ja, die daar ging die bijna. Ja. Also, Hast du mal, Malte? der Kollege hat noch Probleme, aber es sieht so aus, als wären Sie ein geübter Drachenflieger? Drachenflieger. Schön wär's. Ja. Nee, ich versuche meine Tochter beizubringen. Ja, aber ich weiß es. Und Sie haben, Wir müssen Sie haben gucken, Tochter Malte. mitgenommen und den Sohnemann. den Sohnemann. Ja. Und der Sohnemann, der scheint überhaupt nicht interessiert an Drachenfliegen. Wie kann er das auch, wenn er ein elektrisches Fahrzeug dabei hat? Ja. Und wie lange machen Sie das schon? Zum ersten Mal heute. Nee. So. Hangt in het Kind. Jule, versuch mal nach oben. Und woher kommen Sie? Aus Aachen. Aus Aachen. Ja. Ist ja nur ein Katzensprung, ne? Ja, das stimmt. Aber hat man in Aachen nicht so viel Platz zum Doch, Drachenfliegen? selbstverständlich, aber da wir den Platz hier gut kennen, weil wir hier gegenüber arbeiten bei der Firma, haben wir uns dafür entschieden, hier den Platz heute aufzusuchen. Ah. Also was ich vorher gesagt habe, der Kollege, das stimmt. Sie sind Kollegen. Ja. So, warte mal. Nee, das funktioniert so nicht. Komm mal her. Genau, so. Müssen wir- Jetzt. So, dann komm. Gucken mal, ob wir das irgendwie hinbekommen. Tobias, ich glaube, ich brauche gleich mal kurz deine Hilfe, du. Je staat daar... Was denn? Komm mal her, Malte. niet Oder waar zo'n Jule, vlieger kannst du aankomt. mal mit dem Flugzeug nach hinten gehen? Dann versuche ich mal zu ziehen, ja? Warte. So. Okay. Und was machen Sie beruflich? Was ist denn das für ein... Ist das ein... Wir entwickeln unter anderem Brennstoffzellen. Hey, Ja. das ist ja interessant. Also für Wasserstoff und so. Ganz genau. Für Autos. Ja, für Autos. Als Wow. Reichweitenverlängerung. Das ist Für ja die Elektroautos. Zukunft, ne? Ja, ganz genau. Wir haben zum richtigen Zeitpunkt das richtige Produkt gesetzt. So, Jule, ich laufe jetzt mal los, ja? Mal gucken, ob das was wird. Ah! Goed verkopen. Wat goed te verkopen. Wacht, moet ik... Ja, jong, nou hang je vast, hè? Hey Rudy, dan ga je toch weer terug naar je jonge jaren, of niet? God, ja.
Maar goed dat we samen in een bubbel zitten, hè? Ja, precies. Zo! Kabelsalat. Ich weiß nicht, ob das noch klappt. Jetzt. Ja, er zit het een en ander zit nog in de bar. Irgendwie will der nicht, ne? Jetzt weg. Nee. Mal gucken hier, das sind die hier. Die muss doch... Ich glaube, wir wechseln das noch. Malte? Sie haben noch einen größeren. Nee, Ah. noch nicht. Irgendwann mal, vielleicht. Sie fangen ein paar schöne Bilder für das gute Wetter ein. Ja, wir sind vom Regionalfernsehen Ja. Hier aus der Gegend und wir fahren immer so ins Blaue hinein Ah ja. und dann, wenn wir etwas sehen, was uns gefällt, dann versuchen wir immer so ein bisschen so zu plaudern und ja, was die Leute so machen. Zum Beispiel in der Freizeit, am Wochenende. Das schöne Wetter genießen, ne? Geht aber gerade nicht. Warum nicht? Ist doch gar nicht so warm. Ja, aber doch nicht. Ne? Nee, papa, het is helemaal niet zo warm. So, jetzt alleine. Eine 8. Immer schöne 8. Und wieder hoch. Kinder, die lernen das schnell, ne? Wahrscheinlich, ja. So, jetzt. Und eine 8 wieder anders. Halt mal auf. Ah. Den boeit dat helemaal niet. Hi. Und warum muss man sich, damit er nicht davon fliegt? Nee, dann fällt er, dann stürzt er auch ab. Einmal andersrum, Jule, glaube ich. Ja, so. Damit kann ich ihn dann kontrolliert abstürzen lassen. Wenn es zu doll windig ist, dann mache ich so, dann kommt er runter. Ah, Das heißt, wenn du den loslässt, eigentlich, dann kann dir nichts passieren und du wirst nicht... echt gut, Tobias. Also Bitte? bei mir sieht er nicht so gut aus, du, mit dem Ding. Was machst du denn falsch? ist das genau das gleiche? Nochmal Nee? Ich mach nochmal hier. Du darfst doch mal. Versuchen. Oder? Heißt das, weil Sie jetzt hier in die Firma, ist das Ihre Firma? Nein, nicht unsere Firma. Papa, ich muss das Ähm, noch. wir sind dort angestellt. Ist das eine niederländische Firma? Nein, oder? eine deutsche Firma. Eine deutsche. Das Und ist deutsch-niederländisches Gewerbegebiet hier. Genau. Hier sind Firmen angesiedelt sowohl aus Deutschland als auch aus den Niederlanden. Das ist so ein Gemeinschaftsprojekt, was Aachen und ich glaube die Stadt Herlen mal vor einigen Jahren halt gemeinsam in Angriff genommen haben. Genau. Und wie lange arbeiten Sie schon? Seit 1,5 Jahren jetzt. Okay. Das ist noch ein recht neues Unternehmen, ist vor 2 Jahren gegründet worden und ja, es geht mit großen Schritten voran. Ne? Ich habe die Idee, dass in Deutschland man etwas weiter ist als bei uns auch mit Wasserstoff Ja. zum Beispiel. Das sagen Sie. Also wir glauben eher, dass die Niederlande weiter ist. Wirklich? Ganz genau. Aber ich glaube, in Deutschland fahren mehr Leute Wasserstoff als bei uns, oder ist das? Nein, das ist noch nicht so stark Nee? verbreitet. Nein, es gibt einzelne Fahrzeuge, ne, die aber überwiegend aus dem asiatischen Raum halt nach Europa transportiert wurden und mit Wasserstoff halt angetrieben werden, die hier auf dem Markt sind. Aber das sind noch ganz wenige Fahrzeuge. Was fahren Sie? Ich fahre ein BMW. Nee, aber ich meinte eigentlich, was für Brennstoff. Ach so, Diesel. Diesel. Ja. Noch zu früh für? Ja, also wir sind ja selber auch in der Entwicklung und ich denke mal, in den nächsten 2, 3 Jahren wird der Markt damit
ich sag mal, schon besetzt werden mit solchen alternativen Antrieben. Und ich bin da total zuversichtlich, dass das die Zukunft ist. Ne? Es gibt doch hier so einen Autobauer, der baut auch. Aber ist das nur elektrisch hier? Ja, das ist die Firma Street Scooter und Ego. Die bauen elektrische Fahrzeuge. Kleinwagen. Aber Sie produzieren nicht für... Nein, wir produzieren nicht. Wir entwickeln. Okay. Und wofür entwickeln Sie im Moment? Also diese Zellen? Ja, also das ist ein Brennstoffzellensystem, was wir entwickeln als Reichweitenverlängerung für Elektrofahrzeuge. Okay. Also glauben Sie, dass in der Zukunft, dass das in Autos dann kombiniert wird? Ja, ich Elektro und ja, ganz Wasserstoff genau. Also zum Beispiel? Um einfach auch, ich sag mal, viele Kilometer damit fahren zu können. Ne? Sie wissen ja auch, denke ich mal, aus den Medien heraus, dass die Elektrofahrzeuge weniger Reichweite haben oder nicht allzu weite Reichweite haben. Und man versucht halt durch Brennstoffzellensysteme halt zusätzliche elektrische Energie halt zu produzieren, um diese dann in der Batterie dann wieder zuzuführen und zu speichern. Eigentlich total cool. Feine Sache, ne? Ja. Und jetzt habe ich jemanden vor mir stehen, der arbeitet in so einer Firma. Wie lange denken Sie, dass das noch dauert, bis wir das im Auto rein haben? Also ich denke, in den nächsten 2-3 Jahren werden Wirklich? die ersten Prototypen werden dann auf dem Markt sein und werden die ersten Kunden zufriedenstellen. Cool. So, jetzt muss ich mich noch mal da holen. Ja, Sie müssen sie noch mal richtig. Das geht jetzt noch mal was, ja? Dat is toch de ultieme poging wagen om dat ding toch gelukt te krijgen.